Was geht ab, Freunde? Heute schauen wir mal an, wie sich diese Motorräder hier alle anhören. Wir haben hier einmal die Kawasaki Ninja 1000 SX. Hier mit Agrarpulver-Auspuffanlage, Freunde. Let's go. Boah, sieht auch richtig nice aus mit dem Tacho hier. Stand. Ja, ist cool, Freunde. Wir haben hier eine Kawasaki Z900. Hier mit dieser Auspuffanlage, Freunde. Mal schauen, wie sich dieses Bike hier anhört. Ja. Boah, der blubbert sogar noch. Boah, hört sich auch nice an, Freunde. Und zu guter Letzt mein Bike, die 500er, Freunde. Ja, die wird jetzt vergleichsweise eher schwach ausfahren, Freunde. Nehmt es trotzdem auf, Freunde, damit ihr den direkten Vergleich habt. Let's go. Stand. Auch so ein ganz minziges Blubbern, Freunde.